Hallo! Schön, dass du dir dieses Video zum Lagerfeuerfest 2020 anschaust. Eigentlich hätten wir dich wieder hier auf unserem Gelände bei Neues Leben getroffen. Mit leckerer Kürbissuppe, mit Workshops, mit leckerem Stockbrot und einer Fackelwanderung. Und du hättest in unserem neu gebauten Niedrigseilgarten bei Nacht klettern können. Aber leider geht das in diesem Jahr nicht. Aber dafür hältst du jetzt hoffentlich dein Lagerfeuerfest-Mini-Paket in deinen Händen. Und so kannst du ein paar von diesen Aktionen auch bei dir zu Hause machen. Vielleicht heute am 31., dem Reformationstag, oder an einem anderen Tag in diesem Herbst. Zum Beispiel kannst du dir deine eigene Fackel bauen mit diesem coolen Lagerfeuerfest-Bierdeckel. Die Anleitung dafür findest du auch in unserem Paket. Wenn du deine Fackel fertig gebaut hast, dann schick uns doch ein Bild davon an qteam@neues-leben.de oder verlinke Neues Leben e.V. auf Instagram. Wir sind gespannt von dir zu hören. Wenn man eine Fackel anzündet, dann bringt sie richtig schönes Licht. Das ist super, wenn es dunkel ist und man vielleicht ein bisschen Angst hat. Damals, als Martin Luther gelebt hat, hatten auch viele Menschen Angst. Mit der nächsten Pantomime erzähle ich dir Martin Luthers Geschichte und wie ihm durch ein besonderes Buch ein Licht aufgegangen ist, sodass er keine Angst mehr hatte. Nach dem Pantomime gibt es noch ein Lichterspiel für dich, also pass gut auf. Wie gesagt, zur Zeit von Martin Luther hatten viele Menschen Angst. Und es gab sogar Leute, die Spaß daran hatten, anderen Menschen Angst einzujagen, absichtlich. Diese Leute haben erzählt, dass man der Kirche Geld bezahlen muss, um in den Himmel zu kommen. Aber was, wenn man nicht genug Geld hatte? Das hat den Leuten ganz schön viel Angst gemacht. Martin Luther hatte selbst lange Angst, von Gott bestraft zu werden. Er war Mönch und lebte in einem Kloster, aber er dachte immer, er sei nicht gut genug. Eines Tages aber ging ihm ein Licht auf. Er las in der Bibel davon, dass wir uns Gottes Liebe nicht verdienen oder erkaufen müssen. Er las davon, wie Gott seinen Sohn Jesus als Mensch auf diese Welt geschickt hat, damit jeder, der an Jesus glaubt, ewiges Leben haben kann. Umsonst. Martin Luther ist ein Licht aufgegangen und er hat kapiert, dass Gottes Liebe ein Geschenk an uns ist. Wir dürfen unser Vertrauen ganz auf Jesus setzen. Und als er das kapiert hat, wollte er unbedingt auch anderen davon erzählen. Am 31. Oktober 1517 hat er dann die 95 Thesen an die Schlosskirche in Wittenberg genagelt, um mit anderen über seine Entdeckung zu reden. Er hat außerdem die Bibel ins Deutsche übersetzt, damit auch einfache Leute Gottes Wort lesen können. Er hat mal gesagt, dass die Bibel im Vergleich mit anderen Büchern wie die Sonne im Vergleich zu jedem anderen Licht ist. Zum Beispiel hat er auch diesen Vers hier übersetzt. Der Herr ist mein Licht und mein Heil. Vor wem sollte ich mich fürchten? Der Herr ist meines Lebens Kraft. Vor wem sollte mir grauen? Psalm 27, Vers 1. Und ich wünsche auch dir, dass du in diesem Herbst und Winter, wo es immer früher dunkel wird, dich daran erinnerst, dass du keine Angst haben brauchst, wenn du auf Jesus vertraust. Sein Wort, die Bibel, ist wie ein Licht für dich. Und sie erzählt dir von Jesus, der selbst als das Licht für die Welt gekommen ist. Ich wünsche dir auch viel Spaß jetzt mit diesem Lichterspiel und bin gespannt, wie viele Runden du richtig rätst. Danke dir fürs Anschauen, teile das Video doch gerne und unser Paket, wenn es dir gefällt. Bis zum 29.11. kann man das Mini-Paket noch bestellen und damit an unserem Gewinnspiel teilnehmen. Wir freuen uns schon, dich im nächsten Jahr dann wieder persönlich hier zu sehen. Mach's gut, viel Spaß mit dem Lichterspiel!